Wir machen alles für euch. Tanja hat gerade gesagt, am besten, du sprichst nicht viel, dann können wir schneller anfangen. Bitte nochmal laut mit Mikrofon, man hat es ja nicht gehört. Ja, ich habe gesagt, Tanja, es geht jetzt gleich los, was reden wir denn? Und er sagt am besten, gar nichts, wir fangen lieber gleich ab. Das muss man aber jetzt erklären, wir haben ja so viel vor heute Abend. Wir haben jetzt erstmal Konzert mit Janne und Papa Van Gogh, dann haben wir noch Leonardo Bacchan singen, dann haben wir noch Richtel, Feuerzeremonie, dann haben wir noch Geistheiler Vereistreffen und Ciao. Das war jetzt zu viel. Und ich auch noch etliches über unsere neuen Hilfen für die Menschen, die leider geimpft wurden. Da gibt es auch noch etwas dazu zu erzählen, man hat noch keine Strahlung, keine Strahlung, die übertragen. Volles Programm. Ja, so starten wir doch. Seid ihr allverstanden mit dem, was wir erzählt haben? Das haben wir denn die Leute überhaupt so begrüßt, ihr Lieben? Ich habe so gar nicht einartiges Glück. Und das ist das Buffet, das kann jederzeit auch weitergeführt werden. Wir werden das so halten, dass auch wenn noch jemand dazukommt, manche kommen später, irgendwo ist eine große Veranstaltung, die blockiert Mainz. Der Zug ist nicht weitergefahren und lauter solche Sachen sind im Hintergrund noch. Und da können wir nicht alles pünktlich da sein. Auf jeden Fall, wir lassen uns die Stimmung nicht verderben von solchen Ereignissen und fangen jetzt einfach an. So, wunderschönen guten Tag. Meine Damen und Herren, wie geht es euch? Super. Super. Jetzt versuchen wir alle zusammen. Wie geht es euch? Gut. Wunderbar. Hat so besser geklingen, oder? So, wir freuen uns, Anna. Dankeschön, dass wir hier sein dürfen. Wieder in ein Weihnachtsfest. Und ja, erst einmal euch wünschen alles Gute. Gute Gesundheit. Frohe Weihnachten. Und dass ihr genießt, jeden Tag wie der Nächste wird. Ja? Ist gut so? Wunderbar. Denn ich wünsche euch viel Spaß. Fangen wir mit einem ganz bekannten Lied. Und dass ihr bitte alle für dieses Lied mit singen. Dankeschön. Willkommen. Thank you very much. Applaus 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 Imagine this, no heaven It's easy, you try Applaus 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 And no religions too, imagine all the people, and let it make life of peace, you miss it, and a dreamer, But I know that I'm only one, I hope someday you'll join us, and the world will be yours one, imagine no possession, I wonder if you can, the green and rose, and high green, brother and sisters of mine, it's a man, imagine all the people, Sharing all the world, you must say, I'm a dreamer, Joanna, but I know that only one, I hope someday you'll join us, And the world will be yours one, So, my dear friends, I hope that today is one day that the world will help us all. Thank you. Speaker 4 Today we're going a little to Uber and Gany, now we're going to Spanish. Have you had a little secret Spanish to learn? Ja. Wunderbar. Wir gehen hier mit Jose Enrique in der Spanier. Applaus, come on! Vielen Dank, vielen Dank, Mariachi, Mexiko! Wunderbar. Es solitaria, que pena la vigena, la gente se pone a murmurar Y dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena, que la hace llorar Altanera, preciosa y orgullosa, no permiten que la quieran consolar Y pasa, lo siento, su real majestad, pasa, camina y la miran sin vernos amar ¿Cómo dicen? La vida tiene pena y dolor La vida, el mundo conoce el amor Altanera, preciosa y orgullosa, no permiten que la quieran consolar Y dicen que alguien ya vino y se fue, dicen que pasa las noches llorando por él ¡Con la palma! ¡Le, le, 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 le! ¡Y la gane! ¡Date, date! ¡Date, date! La vigilia, viene ver el dolor, la vigilia, ella no conoce el amor, solitaria, camina la viguera, la gente se pone a murmurar. Y dicen que alguien ya vino y se fue, dicen que pasan las noches llorando por él, dicen que pasan las noches llorando por él, dicen que pasa la vida llorando por él. ¡Suscríbete al canal! ¡Suscríbete al canal! ¡Suscríbete al canal! ¡Volga! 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 Musik Wow! Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Mein Chagrames und Paisers Ich habe keine Lust mehr Maler die Liebe Mit einem Präbolo Maler die Zeit Ich bin wieder auf diese Zeit Oh, nichts mehr Nein, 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 nein. Nein, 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 nein Je revois la vie en rose, dans les fleurs floment des rêves, et ça me fait quelque chose, il me dit des mots d'amour, sur l'inefa marie, c'est la vie en rose. La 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 la, la la la, sa so la vie en rose, c'est la vie en rose. La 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 la, sa so la vie en rose, c'est la vie en rose. Das was. Applaus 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 Ja, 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 ja. Musik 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 Baby, hold on that hand with me. I want your heart. Start your heart. Baby, I'll hug on every word you say. Baby, I'll hug on every word you say. Baby, I will ride the bridge. Say, do you the best? Hey, hey. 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 Set piece of base. Whoo. Baby, I'm all gone fast. Baby, all on anyone. Anyone I never know. Stop jotting your heart. I have not every word to say There is a power Baby, I will not be Sing, you have the best, thank you so much Baby, I will not be I have been talking This celebration Less than waiting for So when I'm lodging in my bed Souls run into my hair I just see that love is dead What do you say? I love the angels in spirit Come on Up to that soul She offered me protection The Lord of love and affection Where I don't ride the road Up to the one I fall Wherever you can take me I know the life won't bring me When I come to the world Everybody sing City won't forsake me I love the angels in spirit Come on When I see the wind When my pain goes down How I always scream I look about And I know I always With my pain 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 Everybody sing I love the angels in spirit Come on I turn it up in your hand I find our motivation one where I ride the road I turn it up Oh, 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 oh I turn it away They know that life won't break me when they come to call but your authority won't appreciate me Musik Musik Put your hands up Your hand Your hand Your hand Everybody, everybody Say, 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 say I do not See what would mean protection The glory of my passion Wherever I grew up I'll tell you what Wherever you contain me I know that life won't bring me When I come to home She won't bless me I love you, darling I love you Thank you Thank you Thank you I've been coming to these places And the middle of the set You don't look at their faces And you don't ask any You don't sing You don't sing You don't sing You don't sing You keep your mind on the back Keeping your heart on the way I'm your pride dancer Let's go Dance up for money Do what you want me to do Let's sing I'm your pride dancer Dance up for money And the young music I want to make a million dollars I want to live out by the sea Have a temperament of children Yes, I guess I want to make a million dollars Yes, I guess I want to find my money And the men come in this place And the middle of the set And the middle of the set You don't look at their faces And you don't ask any I'm your pride dancer Dance up for money Do what you want me to do Let's sing Who you say I'm your pride dancer Dance up for money And the young music I'm your pride dancer Dance up for money Do what you want me to do I'm your pride dancer Dance up for money Harry, I'm here and it may know me That's my cup of tea I'm very kind, but for you nice means thank you Let me look up to your color Do you want to see me? Do you see me? I can! Hey! Woo! Hey, hey! Was ist denn da her? Sind Sie noch da? Sind Sie noch da? Ja! Sind Sie noch da? Die Glocke sind Sie noch da? Applaus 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 I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, any old music can go. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, any old music can go. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, any old music can go. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, any old music can go. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, any old music can go. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. I'm your private dancer, pencil for money, do what you want me to do. And I'm your private dancer, pencil for money. Only for you tonight I get to sing this song, because I love you very much. I'm the best. Musik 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 We'll sing together, sing always more Someone, let's go! Come on! Still the one, Lord, the one that I've been wanting Oh, still the one I've been wanting for life Still the one, still the one I've been wanting Lord, the only one I've been wanting for life Still the one I've been wanting for life Hey! Woo! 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 Still the one, Lord, the one that I've been wanting for life Oh, still the one I've been wanting for life Come on, let's go! Still the one, Lord, the one I've been wanting for life Oh, the only one I've been wanting for life Oh, still the one I've been wanting for life Let's go! Look like me, baby Look at what we call my life Oh, still the one I've been wanting for life Oh, still the one I've been wanting for life Good night Look like we made it Look at what we call my baby Hey! Oh, still the one I've been wanting for life Is that so? Yeah! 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 Sexy, sexy Wow! Come on, everyone. Make the head together right now You ever wanna see your head together? Let's go someone think I can go and puzzle Please, no. Take out your shoes. I'll take out your shoes. Come on, too. Baby, take out your dress. Yes, yes, yes. Come on. You can leave your head on. You can leave your head on. You can leave your head on. Yeah. What's he not happy? Go on the sand. Go on the sand. Turn of light. Don't lose the light. You come back here. Stand by the sand. Yes, that's his ride. Raise your head in the air. And I say, come on, everybody sing with me. You give me reason to live. You give me reason to live. You give me reason to live. Oh, let's go. Oh, yes, I know. You can leave your head on. You can leave your head on. You can leave your head on. Let's go. And I say, come on, everybody sing with me. You can leave your head on. You can leave your head on. It's a man to stop it. You can leave your head on. Oh, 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 yeah. It's a man to stop it. Oh, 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 oh They don't know what love is I know what love is Hey, was it in the hand tonight? Come on, everybody! Yeah! You can leave your head on You can leave your head on Ha, ha, ha You can leave your head on You can leave your head on Ha, ha, ha You can leave your head on Ha, ha, ha You can leave your head on It's your man to party Ha, ha You can leave your head on Ha, ha, ha Thank you, John! Eh, eh You can leave your head on You can leave your head on Dile que esa noche tu me vas a ver Ursula, tu cuéntale que te conocí bailando Y cuéntale, y que en Papaco fue Cuéntale, que te traigo loca Cuéntale, el no lo quiere ver Cuéntale, que yo te conocí bailando Y cuéntale, que soy mejor que él Cuéntale, que te traigo loca Dice Y tú aquí se fue la noche la no te traicionó El perfume de mi piel lo que te cautivó Que ya no tiene cruza pa' tu reacción Ni que tuviste mi motivo, que tenés razón Quizá le hablan los hijos como Eliano Pero es Miguel del fuego de la pasión Ya no le mientas a Miami de tu error Y si es por mí no pedan perdón Digo, ah, en la deriva en que lo perdone Hay que no olvide o lo abandone Ok, sing with me now Loredana, you know the song ¿Cómo dice? Otra noche, otra noche, sleep Otra, otra noche, otra Ok, sing with me Otra, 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 otra Mornauda, Mornauda, ¿cómo dice? Otra, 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 otra Ay, mi, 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 mi Otra, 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 otra Aunque soy mejor que él Otra, otra noche, otra Cuéntale, dile Otra, otra, otra noche, otra Ay, cuéntale que yo te conocí bailando Y cuéntale, en casa de Ana y fue Cuéntale, I make you crazy Cuéntale, que él no lo quiere ver Cuéntale, que yo te conocí bailando Y cuéntale, que soy mejor que él Cuéntale, que te traigo loca Cuéntale, que él no lo quiere ver Y que tú estás por la contienda Que te traicionó El perfume de mi pelo que te cautivó Que ella no tiene gusto pa' tu traición Que tú gustes mi motivo, que es de razón Quizás habla el olido angélica y yo no Pero mi arde fuego de la pasión Ya no le miento pa' ya emite tu error, Rory Y si por mí no pidan perdón, tío Que la deriva y que lo perdone Ay, que no olvide, o lo Y porque cuchara no se componen Entonces a mí dame otra noche ¿Y cómo dice? Otra, otra noche, otra Ay, que no, no te volte Otra, otra, otra Aunque tú vuelvas con el otra ¿Cómo dice? Otra, otra, otra Cuéntale, cuéntale Otra, otra noche, otra Que eso mejor que él, otra Otra noche, otra Cuéntale, cuéntale Otra, otra Otra noche loca Cuéntale, cuéntale Otra ¿Qué? Otra, otra, otra Ay, que quiere, que quiere Otra Otra, otra, otra Particularly Pero Un saludo Mein Tanz ist schnitt. Ja, du weißt. Ja, du weißt ja. Eine Kansion für dich, mein Amor. Amor. In der Linz für dich. In der Linz für dich. In der Linz für dich. Das war mir. Ich habe mir vorgestellt. Mit der Linz für dich. Auf der Linz für dich. Du war Gimelja. Und dann ging es. Und ich war. Und ich war. Und ich war. Ich war. Ich war. Ich war. Ich war. Ich war. Und ich war. Wir werden noch nie. Ich liebe dir. Wir werden noch nie. Wie es viele분. Wir werden noch nie. Wir werden niemals mehr spielen. Wir werden niemals mehr spielen. Wir werden niemals mehr spielen. Das ist das Geheimnis. Wenn das Geheimnis war, wird es gewann, wenn das Geheimnis dieses Abend ist. Mare! Ich sehe dir was, Untertitelung des ZDF, 2020 Je sais, je sais, je sais On dit que ça serait My brain La vie, la vie, la vie, c'est comme ça Je sais, je sais, je sais On est que ça, on n'y a Je sais, je sais, mon amour On n'y a que ça, ça, on n'y a Hey, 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 je sais Bye, bye, everybody Doe mais, on y a du mais Du weißt, wie ich dich liebe, du weißt Du weißt, Anja, du weißt Du weißt, wie ich dich liebe, du weißt Hey, man, es ist alle bling Du weißt, wie ich liebe, du weißt Ohne dich kann ich gar nicht erlebe Du weißt, wie ich liebe Liebe, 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 du weißt, wie ich lebe, mein Schatz. Habe ich große Fälle gemacht, das wird nie wieder passiert, verzeih mir bitte, du weißt, wie ich lebe. Nur wenn wir aufstehen und dich zu sehen, mach dich ganz verrückt, weil du weißt, wie ich lebe. Ja, meine Damen und Herren, ich bin glücklich zu sehen für Sie, heute Nachmittag in diesem Seminar unserer Energieübertragung bei Survivor, Anne und Tanja. Entschuldigung, mein Deutsch ist nicht so gut, Sie sind ein fantastisches Publikum, ich liebe euch. Wissen Sie was, Energiearbeit, der erste Punkt von Energiearbeit ist das erste Mal Liebe. Ohne Liebe bringt nichts, kannst du machen, was du willst, das nützt gar nichts. Und da wächst. Meine Damen und Herren, wenn Sie sind in dieser Sendung von Sai Baba, ist es sehr wichtig, dass Sie das schätzen und wissen, was Energie ist. Viele Leute wollen Energiearbeit, aber das muss auch passen. Weil Echtemann Liebe, Echtemann. Und glauben in deine Meister, glaubt in die Sache, warum bist du hierher gekommen. Sonst bringt nichts. Schon wieder sag ich euch. Liebes Publikum. Ich liebe euch. Ich liebe euch. Du weißt. Oh ja, du weißt. Du weißt, wie ich lebe, du weißt. Du weißt, bestimmt, du weißt, du weißt, wie ich lebe, du weißt. Du weißt, wie ich lebe, du weißt. Oh ja, du weißt, du bist der Lebe. Oh nicht, ich kann nicht leben, du weißt, wie ich dich liebe. Du weißt, oh ja, du weißt, du weißt, wie ich dich liebe, du weißt. Und jetzt? Ja! Ja! Okay, meine lieben Leute, es war eine Freude, heute mit euch hier zu sein. Eine Ehre, mehr als Freude. Freude, Ehre, alles. Danke, Anne. Ich habe immer gesagt, ich weiß nicht, wie ich die Anne beschreiben kann. Aber einmal habe ich gefunden, sie ist einfach der Lebe. Dankeschön. Dankeschön. Ja. Heute haben wir unseren Vortrag gehalten hier. Und das war Vertrauen an dich, Glaub an dich. Und du bist unser bestes Beispiel. Ich kann mich erinnern, habe ich das erste Mal hier gekommen. Ich war ganz klein, Anne hat nur in einem kleinen Zimmer da gearbeitet. Da waren Pferde. Schritt für Schritt, ein Tag nach dem anderen, hat sie aufgebaut. Es gibt viele Leute, die kommen hier und denken, sie können das in einem Tag machen. Wenn sie lange bei dir am nächsten Tag ist, boah, die Anne. Ja, Anne. Es ist Arbeit. Tania. Tania. Wenn sie ist auch da, renn, oben, rumpen. Alles was du brauchst, du musst sagen, Tania. Ja, Jali, das ist. Sie macht das. Das stimmt. Die Glauben an sich selber hat euch überwältigt, ne? Wir müssen das alles von diesen beiden lernen. Ohne diese Glaube an die Erde könnten wir alle nicht hier sein. Denn wir sind hier wegen euch. Wir kommen von so vielen verschiedenen Orten, Ländern. Aber unser Treffpunkt ist immer bei Anne und Tania. Beschreiben mit Worten ist irgendwas ganz einfach. Das Gefühl dabei kann man gar nicht sagen. Und deswegen, wir danken dir alles. Danke schön. Dass wir hier wegen euch sein dürfen. Oh ja. Und damit wir wünschen euch das Beste, was es gibt. Wegen ihr habt so viele Leute geholfen. Das erste Mal, wo ich Anne und Tania gesehen habe, sie nur ganz schnell. Und dann geht das Konzert weiter. Ich war in einer Messe in München. Und ich war oben und sie waren unten. Sie haben vier, fünf Tische gehabt. Und dann war ein Mensch nach der anderen Frau. Und ich habe mich gefragt, was macht diese Frau? Was macht diese Leute? Bis ich einmal, sie ist... Wir sind in dem Weg getroffen. Und der von mich war, wow. Ja. Da habe ich sie immer gesagt, ich muss mit sie was machen. Halleluja. Ich habe gesagt, du spinnst ja alle. Es ist nicht afrikanische Sache. Es ist mir egal. Ja. Und dann habe ich sie gerne gelernt. Und in einmal haben wir sein riesiges Herz gesehen. Wo ich nicht beschreiben kann, mit Tania zusammen, was ist Freude, Liebe und Halbarbeit. Wegen das ist, was viele Leute nicht wissen, wie hart ihr arbeitet. Dass ihr das weiß, Tania steht um fünf auf und Anne geht um halb vier im Bett. Ja. Ja. Es sind tagsüber zusammen. Aber Tania am Morgen gefängt an die ganzen Nachrichten, Papier vor der Lehre, alles zu machen. Irgendwann steht Anne auf, macht sie alles damit. Tania ist schon so müde, dass sie schlafen gehen. Und dann macht die Anne weiter bis drei Uhr morgen. Jeden Tag. Und viele denken, mit schlafen kann man das auch so. Nein. Egal wie groß dein Geist ist, aber nicht. Deswegen ist ein Push zu deiner Lehre. Die Leute, die hier landen, kommen und sagen, sie muss viel Arbeit dazu schaffen. Wegen sie hat viel gearbeitet. Und, aber in jeder Ecke von hier ist Anne drauf. Wisst ihr das? Jede Deko macht sie das? Wisst ihr das? Ja? Nein? Hast du nicht gewusst? Jetzt schau mal. Jede Ecke wo du ankommst. Das ist Anne. Doch? Stimmt. Auch sie näht selber? Ja. Ich dachte, diese Frau hat auch gekocht. Wahnsinn. Was kannst du noch alles? Vertrag besser. Was kannst du nicht? Genau. Nein. Das kann ich nicht sagen. Sie kann alles. Ja. Denn meine liebe Leute, spirituelle Menschen, wo auch nicht spirituelle. Wenn man ein Ziel hat, man muss stark arbeiten, hart arbeiten, dran bleiben. Und der Ecke war. Ist nicht der liebe Gott, bist du das, der das geschafft hat. Gott hat viele Probleme. Viele Leute auf sich kümmern. Du kümmerst dich an dich. Und dann, er helft dir auch. Danke für deine Hilfe, Anne. Dankeschön. Herr Götz hat ein Applaus für Sie. Vielen Dank. Dankeschön. So, wir machen unseren letzten Song. Wir haben noch viel Programm heute vor. Das wäre heute viel geboten von uns. Bei euch hier. Wahnsinnig. Wahnsinnig. Ich weiß gar nicht, wie das organisiert jedes Jahr war toll. Wunderbar. Dann gib mir die nächste Song. Und diese Song sagt mir Tschüss. Und bis bald. Wir sind immer noch bei euch. Wo ist das Lied? So. Und das ist es. Und ich bin wieder mal bei euch. Und das ist, wenn du hier spielst da, ich aufbrenst. Und das ist es ein Rack'n Roll. Und das ist es ein Rack'n Roll. Und das ist ein Rack'n Roll. Und das sind eine Hände. Ja. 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 Das sind schöne Hände. Ja. Ja. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Let's go, everybody! Let's go! Let's go, everybody! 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 Hello, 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 So let's put your hands together, come on, let's go. That's what it's going on. So then you grab the music. Ho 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 ho. Hollywood, come on! Hollywood. Hollywood, say! Hollywood. Hollywood, come on! Hollywood. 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 Halle hoch. Halleo. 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 Yeah, yeah, yeah. Nup-up-up-up. Halleohood. Alleohood nighters. Nup-up-up. Nup-up-up-up. Nup-up-up-up-up. Halleluja Ja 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 ja, that's the song! Hollywood Night! Hollywood Miss! That's the song! Woo! Thank you! Danke. Danke. Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal. Bye-bye. Sind Sie müde? Nicht müde? Ich rauch nicht, Schatzi. Schau mich doch mal an. Ich kann noch mehr eine Stunde machen, wenn ich will. Das geht in Energierung. Ja? Ja, ja. Anni. Thank you very much. Danke. Danke. Ringo in Sevilla Que me enamore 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 Exacto. Salore eso, temprano Bajo la Aurora Bajo la Aurora Y El fuente de Triana Toda zorra, y Toda zorra Saibaba, ako kadini, Saibaba, ayemagoyenye, Saibaba. Saibaba, ako kadini, Saibaba. Saibaba, ako kadini, Saibaba. Hey! Hey! Sei bababora, Afrika. Sei bababora, Peru. Ringwane de Sevilla. Que me enamore. Dankeschön. Vielen Dank. Das ist nur der Anfang der Abend heute. Willkommen. Dann dürfen wir einfach spielen. Da kommt noch super Musik. Sie machen sie bereit. Wir haben nur Behandlung und alle haben noch ein bisschen zu sagen. Damit wir sagen euch vielen Dank. Frohe Weihnachten. Alles Gute. Frohe Ostern. Und wir raten hier bei uns. Und wenn alles gut geht, dann sind wir wieder nächstes Jahr hier bei uns. Ist gut. Und wer noch möchte, kann auch zur Beratung dran kommen. Genau, da sind wir auch noch da. So, denn alle große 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 Umarmen und alle. Und lasst mich einfach in eure Herzen reinkommen. Ich danke euch. Vielen Dank. Ganz gut. Und der Erlös des Abends geht natürlich an die Mali Kinderhilfe. Und wer da noch gerne was zusätzlich geben möchte, die Spendenbox steht vorne auf der Theke. Und wer Infos haben möchte, kann zu mir kommen. Dankeschön. Dankeschön. Ich glaube, ich spreche nochmal mit denen. Können wir vielleicht nochmal von vorne anfangen. Ich hab noch nicht genug. Können wir jetzt nochmal ne Zugabe haben? Ja. Zugabe. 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 Ginias. Ruhe! Highlight Highlight Flylight Musik Musik Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 24-7 24-7 So ist das. Tschüss. Vielleicht die Kaffeepause, die Tea-Time bei uns und dann treffen wir uns wieder hier. Wie lange? Vielleicht so bis eine halbe Stunde bis 6 Uhr. Halbe Stunde. Ist das richtig? Ist das gut für euch? Dann machen wir weiter mit ganz persönlichen Klängen. Ihr seht, Weihnachten kann man auch temperamentvoll feiern. Das haben uns unsere wunderbaren Afrikaner ja jetzt gezeigt. Ja, was soll ich sagen? Zu Joris Dana, du hast vorhin das angesprochen, wie wunderbar das ist, wenn wir uns hier treffen können und können unsere Einnahmen spenden. Also ich muss die beiden auch mal loben, auch wenn ich das zwischendrin nicht machen konnte. Als sie nach Deutschland kamen. Ich weiß nicht, wie viele Jahre ist das zurück. Also sie wollte ja keiner haben. Nicht einmal ein Zimmer wollte man ihnen vermieten. Und ich gebe das zurück, was sie über mich gesagt haben. Fleiß, Engagement und der Glaube an sich selbst und die Liebe. Also die Liebe im Gesang, habt ihr das gemerkt? Die vibriert ja die Luft. Also ich kann mir vorstellen, die würden jedes Samstagsabendprogramm im Fernsehen sprengen. Die anderen bräuchten überhaupt nicht mehr auftreten, weil sie bringen wirklich was rüber. Und dann noch schon, ja, die Liebe. Was haben sie in Mali schon alles gebaut? Ein Frauenhaus. Das erste Heilzentrum, was wir mit unterstützt haben. Ja, du bist dann in Afrika und begratigst die Menschen. Ja, man kann ja nur ein Lob aussprechen. Eine Geburtsstätte und die Schule und das Tanzstudio. Ja, es ist einfach schön, wenn man von so einer wunderbaren Idee zu helfen beflügelt ist. Und das machen wir auch den ganzen Tag. Und wenn er der gesagt hätte, ich schlafe zu fängig, da hat er sogar recht, weil mir sind die Menschen wichtiger. Wir machen das einfach so und halten das auch durch. Man wird dann auch von oben gelehrt. Mehr nachher, nach der Pause. Danke.